Ich komme jetzt schon nicht mehr Der draus in Viech. Dieser huren Wohnung. Ey. Hallo zusammen, willkommen zurück bei Let's Play Minecraft. Ja, Immer noch ouch. Schweizerdeutsch. Von mir aus, wir können mal hören, was die für Rückmeldungen geben, wenn es Rückmeldungen geben. Und ich versuche jetzt mal rauszukommen, ohne den Kopf zu schlagen. Geht nicht. Autsch! Wow! Hey, können wir mal die Skelette umbringen da? Hey? Man wird immer grad beschossen, wenn man aus der Wohnung rauskommt. Das kann doch nicht sein. Hast du deine Box? Ja klar, du nimmst natürlich gerade die Box, die fertig ist. Ja, was denn sonst? Die haben wir Wenn wir gerne. noch mal eine sollen machen. Hä? Nein, ich mache jetzt einfach noch eine neue Box da. Ich verbrauche jetzt einfach unser schönes Eisen, das ich geholt habe. Ja, für etwas ist sie da. Für Amboss. Was? Du machst einen Amboss? Für was machst du jetzt schon einen Amboss? Ja, dass ich mal mein Pferd benennen kann. Aha. Und wir haben das Eisen dazu. Kannst du mir grad so ein Teil machen? Ja, man braucht ja nur einen. Aha. Schon? Ja, Okay. kann man ja mehrmal brauchen. Okay. Hab ich nicht gewusst. Ja. So, jetzt ist mein Ross eingesperrt. Muahaha. Jetzt braucht man noch 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Aber auch ein bisschen undurchdacht von unserem Architekt. Was ist Dass wir da immer hin und her laufen für unsere Kiste. Aha, nein, es sollten da mal alle nachher am gleichen Ort sein. Ja, jetzt. Aber noch nicht. Nein, jetzt noch nicht. Setz mal den Amboss zu unseren Bettern. Okay. Das ist nämlich unser Amboss. Ein Amboss geht neben dem Bett. So, jetzt gibt es wieder ein paar Zäune, 14. Na toll, so viel hätte ich gar nicht gebraucht. Egal. Unsere Rossboxen sind fertig. Wie kann man eigentlich Heu machen? Mit Ding wahrscheinlich, oder? Mit Weizen, oder? Oder wie macht man Heuballen? Keine Ahnung, habe ich noch nie gemacht. Ich überlege mir gerade den Namen. Ich weiss nicht, ob ich den Namen soll verbinden mit dem Kanal, der jetzt rauskommt. Ja, Oder übrigens, du darfst jetzt mal Werbefenster aufmachen. Nein, noch nicht. Noch Ah. nicht. Du hast noch nicht Werbung gemacht. Ich hab gemeint, Noch du willst, nicht. ich hab sogar gemeint, du willst schon aufnehmen, die Folge, aber in dem Fall nicht. Hä? Ja, hätte ich ja gemacht, aber eine gewisse Person Aha, ja. hat ja wenn- müssen gehen schlafen. Ja gut. Und ohne diese Person geht's noch nicht. Könnt ihr alles auf dem Kanal zusammen machen? Ja. Weißt du nicht, dass ihr beide Videos aufladet? Und ich meine, es kann mal sein, dass du ein Spiel willst spielen alleine und er ein Spiel alleine. Ja, das ist dann wieder etwas anderes, aber jetzt mal am Anfang. Aha. Ja. Ah, da, jetzt habe ich einen Heuballen. Also, es kommt auf jeden Fall vom Studio kommt noch mehr. Und ihr könnt euch auf etwas freuen, denke ich. Ja. Ja. So, was machen wir denn da für einen Boden rein? Ah, mal schauen, wie das aussieht. Habe ich denn? Nein, habe ich nicht. Leg mir halt eine. So. Dann hauen wir es schnell über oder schnell da hin. Da hat's ja auch grad. Oh, es braucht aber, glaub ich, ein bisschen mehr als das bisschen, was ich da kann abschürfen. Sonst mache ich einfach nur so egomäßig Mini-Rossboxen und dann kann der Studi seine selber machen. Ja, meine ja schon gemacht. Ja, ist Meine die fertig? steht ja schon. Mensch, ist die fertig so? Ja. Ja, musst du wissen. Ja, du musst jetzt erstmal den Stall fertig machen. Ja. Dann schauen wir weiter. Ja. Aber wie du das gemacht hast. Hey! So, jetzt hat's einen Namen. Schon? Also jetzt mal ein bisschen mit dem Kanal verbunden. Okay. Du hast dein Ross Schwein genannt. Nein. Okay. Wie man ja sieht, bin ich ja nicht mehr goldig. Nein, du bist Ich bin schwarz. black. Jetzt bist du schwarz, okay. Nur weil du schwarz bist. Kann man echt aus diesen Heuballen auch wieder Weizen bekommen? Ah ja, genau, kommst du wieder Weiss genauso nicht. viele. Hey, so kann man Weizen wieder... Ah, das ist eine Möglichkeit, das Weizen zu stecken, weißt du? Stecken. Du machst aus 9 Weizen kannst du so einen Heuballen machen und aus dem Heuballen kannst du nachher wieder 9 Weizen rausholen. Ja, was bringen die eigentlich? Ich weiß Also, nicht. Es sieht einfach gut aus. Eben, du kannst es decken. Es geht Essen wahrscheinlich- die das? Nein, jetzt so nicht. Ist ja sicher. Ja, es ist einfach zum Lagern. Ich habe wieder Neues gepflanzt. Hä? Die nächsten kannst du raus abnehmen. Ja. Was meinst du, soll ich den ganzen Boden Sand machen? Sieht das ein bisschen aus wie ein Boden von einem Stall? Ja, und da kannst du ja sonst noch irgendwie Stein machen oder keine Ahnung. Oder Der Weg, Kies. wo man durchläuft. Da hat man sonst noch Kies. Ja, wahrscheinlich, ja. In dem Stein Texturenpack oder sieht es nämlich noch Kies. gut aus. Gravel. Kies. Ja, machst du mal das. Und da hat es auch ganz viel unter Wasser. Ah, was so scheiße ist zum Abbauen. Man sollte halt über Wasser schaffen, nicht unter Wasser. Geht ein bisschen schneller. Für alle, das ist Minecraft für Fortgeschrittene, alle Achtung. Jetzt aber, hä? Jetzt hat es der Coolio mal gecheckt. Hui. Haben wir sonst nicht Kies? Das ist, glaube ich, Lehm da, hä? Das Rote. Ich gehe nachher mal so einen Slime-Balls suchen. Du musst das Pferd haben. Jo. Dann holst du ja! Wenn du kannst, nee. So. Jetzt filmen wir das mit. Danke. Ein bisschen Lohn. Ich bin jetzt der Stallarchitekt. Ah ja, wenn wir irgendwie noch einen Sattel findet, müssen wir vielleicht für diese zwei auch noch ein Pferd holen. Ja, sie können sich ja selber aussuchen. Ey, weißt du, wir machen immer alles für vier Personen und so. Bisher sind in unserem Let's Play nur immer drei vorgekommen. Hä? Also Eine Person da. Ja, es gibt noch eine vierte Person, aber die ist anscheinend auch heute wieder verhindert gewesen. Durch Battlefield. Aus körperlichen Gründen. Wo ist jetzt dein Ross? Wo bist du? Wieso bist jetzt du da Ich bin weg. verschwunden? Du bist gerade vor einer Sekunde noch neben mir gestanden und jetzt bist du plötzlich fort. Ja, ich bin schon bei dem Sumpfzeug. Reite davon! Aber da hat ja gar keine Slimes. Das ist komisch. Ja, ist denn das immer noch so, dass Slimes beim Sumpf sind? Ja, ich bin da nicht so der Experte. Du weißt doch sonst Nein. immer- Ist Pferd. Du weißt doch sonst immer alles. Ja, ich weiß schon alles, aber. Aber das nicht. Nein. Und ausnahmsweise nicht. Gut, und ich gehe jetzt nämlich zu diesem da. Zu diesem Wald da mit den fetten, dunklen Bäumen und hole dort fürs Dach so schwarzes Holz. Aber ich glaube, ich mache mir zuerst noch eine zweite Axt. Das ist vielleicht noch schlau. Habe ich noch Kobbles dabei? Nein, natürlich nicht. Stelle ich halt das Pferd wieder rein. Hey, das nützt so viel, das Tor, wenn man drüber gumpen. Nimm mal noch Kürbis mit, aus denen kannst du noch so Kürbiskuchen machen. Ja. Du, das Ross selber kann glaub nicht über die Hege hineingumpen, oder? Nein, aber wenn du drauf... Also... Bei mir ist es jetzt zumindest nicht raus, aber... Wenn du drauf sitzt, kannst du schon drüber. Ja, ich weiss, sonst das ist hab es jetzt bei mir nicht raus. Das habe ich vorher gemerkt, ja, dass man so kann. Vielleicht sollte die Heuballen hinten wegnehmen, wieso kann es eins höher rauf und dann eventuell da am Haken entlang vorbeilaufen? Laggt es jetzt bei mir oder allgemein? Nö, ich habe keine Lags. Ich bin noch OP. Bist du? Mhm. Ich habe jetzt World Edit bin, also auch First Position steht jetzt bei mir. Okay. Wenn du es ja unbedingt nicht willst haben. Nein, das Ross kann eindeutig nicht raus. Es kommt umeinander wie blöd, aber es kommt nicht raus. Gut, dann mache ich mir Ja, noch ich schnell. selber den Opt und dann bist du auch noch. Ja gut, lieber einmal zu viel als zu wenig. Wieso? Wieso höre ich dann Zombie? Ah, dort unten hockt einer. Das musst du mich fragen. Dort unten hockt einer. Da im Wasser überleben sie Vom natürlich. Pferd braucht man einfach sehr lang, dass man mal etwas abgebaut hat. Ja, aber Achtung, es wird dann langsam wieder Nacht. Hä? Nur so. Ja, hoffentlich. Vielleicht gibt's in der Nacht Slimes. Ich warte jetzt einfach da mal. Ich hoffe, dass mein Pferd nicht wegstirbt. Gut, das heisst, wir machen wohl wieder mal eine Nacht durch. Wo ist mein Schwert? Da ist mein Schwert. Ah, man kann sogar auf dem Pferd craften. Ich mache jetzt trotzdem auf den Weg zu diesen coolen Bäumen über. Auf dem Ross fühle ich mich ja relativ sicher und dann kann man in der Nacht übergehen. Also auf dem Ross habe ich immer das Gefühl, es laggt, wenn man so schnell reitet. Plötzlich bleibt wieder stecken und dann geht's wieder und dann bleibt wieder stecken und dann kommt's wieder. Oh, da hat es einen Creeper gehabt. Das ist aber gut noch auf dem Creeper, wenn du auf dem Pferd bist, dann bist du schnell weg, dass er nicht explodiert. Ja gut, das bist du auch zu Fuß. Ja, nicht immer. Ja, nein, wenn du zu langsam bist. Ah ja, jetzt hat es da vorne jetzt Slimes gegeben. Ah, kommen jetzt doch in der Nacht. Ja, ich hab gemeint, es kommen das sonst. Wir haben wieder etwas In dem gelernt. Fall nicht. So, jetzt sind Ah, wir aber nur so da, ganz kleine. bei diesen coolen Bäumen. Ja, Aber die egal, haben- die geben auch schon die haben Slime, oder? Lange drei. Ja, drei lange mal. Ja, da können wir schon mal. Ich glaube, es braucht nur einen pro Ding. Ja, es braucht auch nur Ah einen. ja, und wenn wir Pilz brauchen, da hat es auch ganz viele Pilze übrigens. Da Ja, bei und dem- da im Sumpf hinein auch. Ja, aber weißt du, so Riesenpilz hat es da, weißt du, in dem speziellen Wald. Welcher spezielle Wald? Ja, der mit diesen dicken Bäumen, mit diesen Schwarzeichen. Das hat auch Pilze, so ganz grosse Pilze. Hast du noch nie so ein Biom gesehen? Hm. Das ist ein neues Biom. In der neuen Version habe ich schon lange nicht mehr Vanilla gespielt. Das ist eben mit dieser Steppe, oder nein, wie heisst es jetzt schon wieder? Mit dieser komischen Wüste, mit diesen grossen Bäumen. Ist das auch ein neues Biom? Oh, mein Pferd ist zu dumm, um aus dem Wasser rauszukommen. Ja gut, das ist halt eben dein Pferd. Oh, Zombie. Jetzt hat es einfach mein Holz eingesammelt. Geht's eigentlich noch? Jetzt hat's das Holz gedroppt. Ah, der Zombie? Ja. Ja, der hat jetzt eine Eisenschaufel da bei mir. Ja, er klaut das Werkzeug, musst aufpassen. Aber er droppt es wieder, wenn du ihn killst. Ja, der hat eine Karotte gegeben. Okay. Ja, Du die ist ja bleibst gut, da. die kann man anpflanzen. Ja. Da kommt schon wieder ein Zombie zu laufen. Kann man denn da nicht in Ruhe arbeiten, ey? Ja, ich weiß gar nicht, wo unser Haus ist. Ja, doch, da hinten. Mama. Du hast es hoffentlich schon nicht so schnell vergessen. Wie ich Nein, finde, aber ich gehe immer zu weit weg. so für den Anfang sieht es schon nicht schlecht aus, unser Haus. So die Raumeinteilung und so, wie er es gemacht hat. Ja, wir haben halt einen guten Architekt. Einen, der sonst nicht kann, aber. Nein. Also er hat seine Rolle, eigentlich. Wir könnten doch auch ein bisschen unsere Rolle haben. Ich weiss nur nicht, was für eine Rolle. Also ich bin Sammler und. Jäger und... Sind wir zwei Jäger und Sammler? Also eigentlich alles, was man da kann machen kann, ausser bauen. Ja nein, ich baue den Stall. Ich bin Vizebauer. Bist Lehrling. Vizearchitekt. Was Lehrling? Wer baut da die riesen Sachen? Hä? Wer hat da eine schöne grosse Welt? Ja, darüber kann man noch reden. Also du kannst mich sicher nicht als Lehrling bezeichnen, du. Bau du mal den St. Jakobspark. Ja, das ist eine Abschlussarbeit. Oder das Atomkraftwerk. Ah, da unten hat er ja schön eingerichtet, das habe ich gar nicht gesehen. Ja, das habe ich gemeint. Ja, was habe ich jetzt geholt? Slimes. Jetzt brauche ich die Es kommt schon wieder ein Strings Zombie zu laufen. Hast du schon mal etwas von Nachtruhe gehört? Hey? Du auch, Gott. Nein, ich glaube nicht. Autsch. Die Spinne kommt auch noch. Ah, jetzt muss ich wieder außen rumlaufen, was die ganze Zeit irgendwelche Skelette hat. Das Gefühl kenne ich. Dort haben wir einen Aber die braunen schiessen Pilz. nicht immer. Die einen laufen einfach ein bisschen auf dich zu und machen nichts. Schon? Er hat eine Strings geklaut. Es hat jetzt nur noch zwei. Und ich habe erst gerade ein paar neun reingelegt. Okay. Ich nicht. Und ich reite jetzt wieder Sicher heim. der Ablandor geklaut und hat sich jetzt ausgeloggt. Oh. Wow, shit, jetzt da viele Monster. Ja, weißt du was, ich baue jetzt da wieder auf. Ja, das ist immer so schade, wenn sich jemand ausloggt, der im Spiel war, dann hast du einfach das Zeug nicht mehr drin gehabt. Ich mache jetzt einfach das Loch, damit wir nicht immer raus Hey, übrigens, der spezielle Wald, eben, wo ich jetzt gesehen bin, ist recht nahe bei unserem Haus. Man muss nicht weit durch die Wüste und kommt man gerade dorthin. So, jetzt habe ich vier Strings. Wow, Creeper. Wie lange haben wir noch? Wie lange haben wir noch? Ah, ja, nicht mehr lang. Etwa 3, 2 Minuten so. Ich stelle jetzt mein Ross wieder rein. Ich muss nachher kurz Pause machen. Ja, dann machen wir gerade Schluss für heute. Nein, noch so 2 Minuten. Du hast schon keine Ferien mehr, hä? Ah, nur 2 Minuten. Nein. Ja, ich muss Dampf rauslassen. Aha, Dampf rauslassen. Okay. Der Studi muss Dampf rauslassen. Oh shit, jetzt habe ich einen Scheissdreck gemacht. Ich glaube, es sieht besser aus so. Hast du noch ein paar Strings bei dir? 4 Sätze zwar für 6 mich habe ich, ja. lange. Aber ich habe vorhin ein paar Spinnen umgebracht. Ich glaube, das ist von denen, nicht irgendwie von uns. Sonst. Also Du. für mich lange jetzt gerade mal noch. Warte, mir kommt Oh. gerade 2 über. Kannst du sonst schnell zu mir kommen, dann kann ich dir auch noch 6 geben. Was, mir kommt gerade 2 über? Ah, das lange. Ja. Gut, dann kannst du mir sonst eins vorbeibringen, wenn du mal Zeit hast. Du bist dort hinten. Ja. Und dann können wir hier gerade schnell ein Folgepäuschen machen. Ich werde gerade ein bisschen belagert da. So nebenbei noch. Ja, bin unterwegs. Ah, das sind ja nur Zombies, schaffst du schon. Ja. Meine 2,5 Herzli. Kein Problem. Also so, jetzt sind sie mal angebunden. Jetzt haben wir zusätzlichen Schutz angebunden und eingesperrt. Ah, das sieht ja tipptopp aus. Du hast mein Ross können anbinden, okay. Ja, gell, ich könnte. Es ist ja nicht, es gehört, Ups. wie soll ich sagen? Oh, was Es ist kann, so? Theoretisch kann jeder mit jedem Ross reiten, oder? Ja. Ah ja. Und benamset hast du dies, wie heisst dies? Oh. Coke Black. Ah ja. Wo hast du das Teil? Also, wie hast du das können machen? Ich muss so einen Name-Tag haben, den ich in so einem Dungeon gefunden habe und dann im Amboss umbenennen und dann auf Rechtsklick aufs Pferd. Ah eben, du musst immer wieder so einen Name-Tag finden, du kannst nicht mit einem alle benennen. Nein. Okay. Gut. Und aber ich weiß nicht, ob man so einen kann craften oder nicht. Das wird schon irgendwie gehen. Ich glaube eben nicht. In dem Fall machen wir jetzt wieder ein Folgepäuschen. Oh, wir gehen gescheiter weg von da. Auf! Schlapp, Schlampe! Nein, vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, Daumen rauf. Mal schauen, vielleicht ist die nächste Folge wieder Schweizerdeutsch. Wir sehen uns ja dann. Ja. Bis zum nächsten Mal. Je nachdem. Je nachdem. Vielleicht die nächste Folge jetzt gerade, nachher oder später. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ciao.